Ich bin Udo. Das nächste große Ding. Ganz wichtig, dass du eine Sache ganz schnell kapierst. Die Lindenbergswerke klemmt nach und sonst nix. Ich schreib Songs. Auf Deutsch. Auf Deutsch geht gar nicht. Nee? Ich bin Udo. Das nächste große Ding. Ich sollte mich melden, wenn ich bereit für meinen Porsche bin. Aufwand! Aufwand! Schluss! Weißt du was? Viel Spaß noch auf dem Weg nach oben. Hat den Nerv nicht getroffen. Was passiert, Ugo? Was, wenn ich wirklich ein Verlierer bin? Die Lindenbergs gewinnen nie, verlieren immer. Ich will nur nicht so sein wie einer von den Tröten, die alle den gleichen Scheiß-Sound haben. Die zeigt der Welt deine Seele. Sag, dass du immer für mich da bist. Ja, sag mal was. Steh auf. Wird alles gut. Bei Onke Pö spielt eine Retner-Band. Seit 20 Jahren Dixieland. Ein Groupie haben wir auch. Die heißt rosa oder so. Und die tanzt am Tisch. Wie ein Go! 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 Hallo! Hier spielt die Musik. Paula aus St. Pauli. Die sich immer aussieht. Und Lola hat Geburtstag. Und man trinkt darauf, Dass sie wirklich mal so alt wird, wie sie jetzt schon auf... Ja, gefällt mir. Und überhaupt ist heute wieder alles klar. Das ist der brandneue Udo. Von jetzt an mach ich nur noch mein Ding. Auf der Andrea Doria. Untertitelung des ZDF, 2020